Extra Timing sind wir da unterwegs. Bitte drücken jetzt. Und Achtung, Wladimir Stankovic mit dem Marcella. 1,37,40. Was für eine Bombenzeit ist hier noch. Ja, jetzt wird die Zeitrechnung neu eröffnet. Neu definiert worden ist es 28 Sekunden schneller. Auf der Start da war irgendwas durcheinander gebracht hat, möglicherweise, weil das ist schon 28 Sekunden, man kann schauen, das muss sein, so ein Auto, das man schneller fahren. Da wird man schon. Ja, jetzt hier bereits.